Andrea Gessel-Ranftl, SPÖ, ist die nächste Rednerin. Sehr geehrter Herr Präsident, Herr Minister, Hohes Haus. Ich möchte auf einen Schwerpunkt im Budget kurz eingehen. Das betrifft den Hochwasserschutz. Die starken Niederschläge in den letzten Tagen haben uns ja wiederum drastisch vor Augen geführt, wie wichtig es eigentlich ist, in Hochwasserschutzmaßnahmen zu investieren. Und daher ist es auch umso erfreulicher, dass das Aktionsprogramm Hochwassersicheres Österreich ab dem Jahr 2014 um jährlich rund 61 Millionen Euro auf insgesamt 200 Millionen Euro pro Jahr aufgestockt wird, um den Hochwasserschutz massiv zu verbessern. In Summe fließen zwischen 2014 und 2018 462 Millionen Euro in den Ausbau von Hochwasserschutz. Man kann hier deutlich erkennen, dass eine starke Solidarität mit den Betroffenen von Naturkatastrophen gegeben ist und dass sich das auch auf das Budget in der Land-, Forst- und Wasserwirtschaft auswirkt, aber auch auf das Budget des Bundesministeriums für Verkehr, Innovation und Technologie. Präventive Maßnahmen sind eine Notwendigkeit und können mit Sicherheit auch ein Vielfaches an Schäden verhindern. Natürlich ist dabei auch eine Mitfinanzierung der Länder und Gemeinden von dringender Notwendigkeit, denn Hochwasserschutz geht uns alle an. Im Rahmen des Aktionsprogrammes Hochwassersicheres Österreich hat die Steiermark, das Bundesland, woher ich komme, in den Jahren 2012 und 2013 ein Gesamtvolumen von rund 20 Millionen Euro getätigt. In der Steiermark haben sich an der Enns die Maßnahmen in Schladming, Bruckern, Eich und Bürg Trautenfels bestens bewährt. Dennoch bleibt trotz unzähliger Maßnahmen ein Risiko, denn die besten Maßnahmen können nie einen hundertprozentigen Schutz bieten. Abschließend darf ich mich noch bei allen freiwilligen Helferinnen und Helfern, bei allen Einsatzkräften bedanken, die in den vergangenen Tagen rund um die Uhr wieder Höchstleistungen erbracht haben. Danke. Das Aktionsprogramm Hochwassersicheres Österreich wird auf 200 Millionen aufgestockt, betont Andrea Gessel-Ranftl von der SPÖ. Hochwasserschutz gehe alle etwas an.